Zylinder 1, Spiel eingebaut. Mach mal kurz. Einmal hier. So, weniger Spiel. Was eigentlich gerade andersrum sein sollte. Axial kein Spiel. Und dann einmal ausgebaut. Kannst du mal schön machen. Viel zu viel Spiel. Kolbenbolzen zu klein für das Pleuelauge. Jetzt messen wir mal noch den Kolbenbolzen und dann noch vom Pleuel das Pleuelauge.